Wir sind jetzt kurz vorm Mähen. Ich zeige Ihnen in der Kabine jetzt die Grundeinstellungen für den Einsatz. Die Grundeinstellungen fürs Mähen sind sehr einfach. Zunächst einmal nehmen wir die Fahrpedalauflösung auf die Hälfte zurück, damit wir den Fendt noch feinfühliger im Grünland fahren können. Wir aktivieren die Zapfwelle über einen Doppelklick. Wir aktivieren den Drehzahlspeicher, damit das Mähwerk auf Touren kommt. Ausgehoben bzw. gesenkt wird das Mähwerk am Joystick über Go und End. Das Highlight, das kommt natürlich zum Schluss beim Power. Wir haben im Power eine entlastende Frontkraftheberregelung, damit wir komplett auf die Mehrwerksentlastungsfedern verzichten können.